Ich habe gerade da hinten am Boden so einen Farbklecks gesehen und irgendwie hat mich der gerade an einen Fehler erinnert. Und zwar, ihr seht da hinten, stellt euch vor, der Fleck da hinten ist ein Fehler, der euch passiert ist. Nicht gesehen? Da vorne sieht man noch so ein bisschen im Verlauf, da war mal etwas gewesen. Aber ihr seht auch, nach kurzer Zeit sieht man nichts mehr. Man sieht nichts mehr, dass da mal irgendwie ein Fehler passiert ist. Und letztens habe ich auch mega schön gehört oder gesehen, dass im Wort Fehler ist das Wort Helfer. Das heißt, Fehler sind Helfer zum Vorwärtskommen. Und wenn ein Fehler passiert, dann passiert er und ja, vielleicht bemerkt man den Fehler noch 1, 2, 3 Tage. Aber nach kurzer Zeit ist der Fehler vergangen. Man hat daraus gelernt und man kann weitermachen. Man weiß, nächstes Mal macht man es anders. Ich weiss, es war gerade ein Impuls, wenn ich auch das Gefühl habe, muss ich gerade mit dir teilen. Und denk dran, wenn dir das nächste Mal ein Fehler passiert, denk dran, kehr das Wort um und denk dran, es ist ein Helfer und kein Fehler. Und denk dran, sei verdammt stolz auf dich, denn du bist ein wundervoller Mensch.